Stellvertretend Reue erwecken für alle Sterbenden Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes Amen Dieses Gebet soll und muss gebetet werden, dass ich sie retten kann Heilands wurde Gebet Milliarden und Millionen Mal Mein Jesus Barmherzigkeit Barmherzigkeit mein Jesus für jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt Milliarden und Millionen Mal opfern wir das kostbare Blut Und die Bluttrennen dem himmlischen Vater auf für jeden Sterbenden Bis zum Ende der Welt Und bedecken ihn mit dem kostbaren Blut und dem unbefleckten Herzen Mariens Und mit ihren Bluttrennen, dass der böse Feind keine Gewalt über die Sterbenden hat Amen Und ich kann sie retten Erkünde es Heilands Worte Ich brauche Sühneselen, die dieses Gebet täglich womöglich mehrmals beten Ich danke euch dafür, meine lieben Kinder Gott segnet euch mit seiner göttlichen Kraft Und auch ich segne euch, eure liebe Mutter Amen Heilige Josef, mein Vater Jesu Christi Und wahre Bräutigam der Allerheiligsten Jungfrau Maria Bitte für uns und alle Sterbenden dieser Nacht Jesus Maria und Josef, wir lieben euch Seid uns barmherzig Seid uns barmherzig Rettet alle Seelen, besonders die Priesterseelen Und die Gottgeweihten Und die Gottgeweihten Wir haben für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht Hilf auch uns eine Herberge Für die Liebestnahme in den Herzen der Menschen zu finden Amen Bitte täglich den Herzenstausch mit Jesus und der heiligsten Jungfrau Maria Allerheiligste Jungfrau Maria Tausche bitte mein sündhaftes, wangemütiges Herz aus Gegen dein heiligstes, unbeflecktes Herz Damit du in mir wohnen Und der heilige Geist in mir wirken kannst Liebster Herr Jesus Christus von Nazareth Sohn des lebendigen Gottes Tausche bitte mein sündhaftes, wangemütiges Herz aus Gegen dein heiligstes Herz Damit du in mir wohnen Und der heilige Geist in mir wirken kannst Erfülle meine Bitte, du guter und getreuer Jesus Damit du bald als Friedenskönig über diese Welt herrschen kannst Amen Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit Amen Goldenes Ave Maria Sei gegrüßte weiße Lilie der strahlenden und ewig ruhenden Dreieinigkeit Du leuchtende rosa himmlischer Anmut Von welcher der König der Himmel geboren und genährt werden wollte Nähe unsere Seelen mit göttlichen Einströmungen Amen Gelobt sei Jesus Christus In Ewigkeit Amen Maria mit dem Kind lieb Und zu allen deinen Segen gib Amen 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 Amen